Es gab eine Zeit, da roch der Waldrand nach Wildschwein. Nicht wie eine Erinnerung riecht, wie das Wildschwein selbst. Nass und schwer, durchdringend. Das Tierische, das sich in den Schlamm der Äcker gegraben hatte und dort blieb. Über Nacht, über viele Nächte. Bis der Geruch nicht mehr fremd war, sondern einfach der Geruch des Morgens. Der Geruch des Feldrandes. Der Geruch der Angst, die zur Gewohnheit geworden ist. Wer morgens auf die Felder hinausging, blieb manchmal stehen und schaute. Nicht aus Neugierde. Die Furchen aus der Nacht waren tiefer als die eigenen. Die Rillen, die das Tier in die Erde gegraben hatte, gemessen gegen die Rillen, die ein Pflug zieht. Der Pflug macht Ordnung. Das Wildschwein macht Zerstörung. Und die Zerstörung war tiefer. Das ist das Schlimmste. Wenn das Böse mehr Kraft hat als das, was man ihm entgegensetzt. Ein Baumstamm am Waldrand trug frische Hauerspuren auf Brusthöhe. Ein erwachsener Mann hätte die Hand flach hineinlegen können und wäre nicht an die Grenzen der Kerbe gekommen. Holz wie Wachs. Das Tier hatte ihn nicht angerissen. Es hatte ihn zur Seite genommen, im Vorbeigehen, weil es das konnte. Die Bauern arbeiteten noch, mit gesenkten Köpfen, mit der Haltung von Männern, die eine Arbeit erledigen, weil die Arbeit erledigt werden muss, nicht weil sie glauben, dass es etwas nützen wird. Die Furchen, die sie zogen, wurden nachts verworfen. Sie zogen sie morgens neu. Es war kein Ackerbau mehr, es war das Festhalten an einer Form, die man ausfüllt, weil man sonst nichts hat. Das Stillste war das, was fehlte. Die Kinder spielten nicht mehr draußen. Kein Verbot. Niemand hatte es ausgesprochen. Aber die Mütter ließen sie drinnen, nah an den Türen, und die Väter sagten nichts. Und die Kinder blieben, weil Kinder lernen, wo die Grenze ist, auch wenn niemand sie zeigt. Die Stille dieser Abwesenheit, der leere Hof, die unberührten Gassen zwischen den Häusern, war schwerer als das Grunzen im Wald, das man morgens hören konnte, wenn der Wind richtig stand. Der König ließ die Liste der Schäden vorlesen. Die Liste war lang. Er hörte zu, der Vorleser las, und als der letzte Eintrag verlesen war, blieb eine kurze Stille, und dann machte der König die Ankündigung. Wer das Wildschwein töte, bekomme seine einzige Tochter. Das war das Versprechen. So standen die Dinge. In der Menge, die sich vor dem Schloss versammelt hatte, standen zwei Brüder nebeneinander. Der Ältere hieß Gerd. Er war breit und gerade und hielt sich aufrecht auf eine Weise, die Raum einnahm und diesen Raum nicht wieder hergeben wollte. Als die Worte des Königs in die Menge fielen, als das Versprechen da war, in der Luft, greifbar, schlossen sich Gerds Hände. Nicht zur Faust. Eine ruhigere Bewegung als das. Die Finger, die sich zusammenzogen, langsam, wie bei jemandem, der den Griff prüft, bevor er ihn ausführt. Die Hände eines Mannes, der entschieden hat, noch bevor der Gedanke fertig war. Der Jüngere hieß Lenz. Er stand neben Gerd und schaute in dieselbe Richtung. Seine Hände lagen ruhig an den Seiten. Die rechte glitt, kurz und ohne Absicht, an die linke Jackentasche, dort, wo Marthas kleines Tuch lag. Beide schauten in Richtung Wald. Das bin ich. Gerd dachte es mit der Stille eines Mannes, dem endlich etwas zusteht, auf das er zu lange gewartet hat. Nicht Hoffnung, Gewissheit. Das erste Mal seit Jahren, dass sich etwas wie Gewissheit anfühlte. Er hatte 3 Jahre für Kunold gearbeitet, pünktlich und zuverlässig, und Kunolds Neffe hatte die Stelle gebraucht und das hatte gereicht. Er hatte gelernt, dass das Leben nicht nach Verdienst sortiert, aber wenn nicht nach Verdienst, dann vielleicht nach Entschiedenheit, nach dem Willen, der nicht nachlässt. Lenz dachte nichts Vergleichbares. Er dachte,
Man sollte helfen. Beide Gedanken stimmten. Das war das Problem. Der Morgen vor dem Aufbruch roch nach Tau und Kiefernharz. Das Licht war noch grau, unentschieden. Das Licht des frühen Tages, bevor die Sonne weiß, wo sie anfangen soll. Lenz stand am Waldrand, wo der östliche Weg in die Kiefern führte, und wartete. Sein Atem stand in der Kälte, eine kurze Wolke, die sofort wieder verschwand. Gerd kam mit schnellen Schritten, das Gesicht noch halb in der Nacht, der Atem gleichmäßig, kein Zögern in seiner Bewegung. Er trat neben Lenz und schaute in den Wald. Sie standen nebeneinander. Der östliche Waldeingang, Lenz' Seite, war eng. Junge Kiefern dicht nebeneinander, das Licht dahinter gedämpft. Der Weg in die Dunkelheit, die sich erst öffnete, wenn man einige Schritte hineingegangen war. Der westliche Eingang, Gerds Seite, war breiter, lichter. Eine Lücke zwischen älteren Bäumen, das Morgengrau, das weiter hineinfiel, als wäre dort ein Willkommen. Niemand sagte etwas darüber. Lenz' linke Hand bewegte sich zur Jackentasche. Kurz, ohne Absicht, wie eine Bewegung, die der Körper macht, ohne gefragt zu werden. Marthas Tuch lag dort, hellblau, ausgeblichen an den Stellen, wo die Finger immer hingelangt hatten, der Rand mit einem einzigen Stichmuster, das die Mutter in ruhigen Abendstunden gearbeitet hatte, jahrelang, bis die Augen nicht mehr mitgemacht hatten. Er hatte es aus ihrem Zimmer genommen, das letzte Mal, als er dort gewesen war. Er hatte gedacht, er würde es zurückbringen. Fingerspitzen auf dem Stoff. Dann zog die Hand sich zurück, als hätte sie nichts gesucht. Er wollte etwas sagen. Über das vergangene Jahr. Über die Abende am Krankenbett. Die langen, stillen, mit dem Geräusch von Marthas Atem, der flacher wurde. Woche für Woche. Und Lenz, der dabei war jeden Abend. Und Gerd, der nicht da war. Nicht aus Gleichgültigkeit, er wusste das. Gerd hatte nicht gewusst, wie schnell es gehen würde. Niemand hatte es gewusst. Aber er war nicht da gewesen. Und danach hatte das Schweigen zwischen ihnen gelegen wie eine Decke, unter der man nicht sprach. Er wollte sagen, ich mache dir keinen Vorwurf. Und das stimmte vollständig, jedes Wort davon stimmte. Und trotzdem war es genau das, was man sagt, wenn man einen kleinen Vorwurf trägt und ihn nicht nennen will, weil man den Bruder liebt und das Tragen lieber nimmt als das Aussprechen. Der Moment war da. Die Worte lagen irgendwo und warteten. Lenz öffnete den Mund. Gerd schaute schon in den Wald. Der Moment verging. Der unausgesprochene Satz kehrte dorthin zurück, wo er hergekommen war, und Lenz ließ ihn. Es war in Ordnung. Das war die Art, wie es war. Sie teilten sich. Gerd nach Westen, ohne den Schritt zu wechseln, Lenz nach Osten, in die engeren Kiefern, in das gedämpfte Morgenlicht. Nach einem kurzen Stück blieb Lenz stehen und drehte sich um. Gerds Rücken. Breit, gerade, ohne Zögern. Er verschwand zwischen den Bäumen und der Wald nahm ihn auf, und der westliche Waldrand war wieder leer, als wäre niemand dort gewesen. Gerd hatte sich nicht umgedreht. Lenz stand noch einen Herzschlag zu lange. Die Lippen bewegten sich nicht. Gerds Name, der in der Kehle blieb und nicht gerufen wurde, nicht weil er ihn nicht gerufen hätte, sondern weil Gerd bereits weg war und komm zurück, Lenz recht nicht war. Er wartete noch so lange, wie man wartet, wenn man auf nichts Bestimmtes wartet. Dann nahm er die Hand aus der Jackentasche. Das Tuch unter dem Stoff lag noch dort. Er ließ es, drehte sich um. Vor ihm die engen Kiefern, das gedämpfte Morgenlicht, der Weg, der keine Lücke ließ. Er ging in seinen Wald. Der Morgennebel hing in den Ästen, in Fetzen, als hätte die Nacht ihn vergessen. Das Licht war gleichmäßig und grau, das Licht, das noch nicht entschieden hat, was es werden soll.
Die Stille um Lenz war keine bedrohliche Stille. Sie war die Stille eines sehr alten Raumes, der gewohnt ist, durchquert zu werden, ohne gefragt zu werden. Der Zwerg war einfach da. Nicht aus dem Nebel getreten, nicht erschienen. Er war da, als hätte er immer dort gestanden, auf dem Weg zwischen den Kiefern, und Lenz hatte ihn gerade erst bemerkt. Als wäre der Zwerg der selbstverständliche Bewohner dieses Morgens und Lenz der unerwartete Gast. Er war klein und still, die Hände vor dem Körper gehalten, ruhig. In den Händen ein Spieß, die Klinge schwarz, ohne Gravuren, ohne Zeichen. Sie fing kein Licht. Das Holz des Schaftes war glatt und alt, die Glätte von Dingen, die viele Hände gehalten haben und die trotzdem immer noch warten, weil noch keiner der richtige Träger war. Der Zwerg schaute Lenz an, nicht prüfend, der Blick von jemandem, der überprüft, was er bereits weiß. »Weil dein Herz gut ist«, sagte er. Er legte den Spieß in Lenz Hände. Nicht mit einer feierlichen Geste, nicht mit Zeremonie. Mit der Geste von jemandem, der etwas weitergibt, das er lange aufbewahrt hat und nun sieht, der Träger ist da. Lenz nahm den Spieß. Der Schaft lag schwerer in der Hand als erwartet, schwerer als das Holz und das Metall zusammen hätten sein sollen, als trüge der Spieß ein Gewicht, das nicht in seiner Form war, sondern in dem, was er bedeutete. Lenz ließ die Finger um den Schaft schließen, natürlich, wie eine Bewegung, die der Körper schon kennt. Er dankte, nicht mit großen Worten, nur er dankte. Und der Satz, »Weil dein Herz gut ist«, lag in der Luft des Waldes. Und Lenz war nicht überrascht davon. Das war das Merkwürdige. Als hätte er es immer gewusst. So ist sein Herz, weil es immer so war. Und trotzdem hatte er es noch nie jemanden sagen hören. Der Satz saß jetzt in ihm, ruhig, wie ein Stein, der seinen Platz gefunden hat, und der Wald atmete um ihn herum. Der schaute auf. Der Zwerg war nicht mehr da. Kein Abgang, kein Schritt, der ihn trug. Nur der Platz zwischen den Kiefern war wieder der Wald. Die Kiefern standen, der Nebel hing, die Fetzen zogen durch die Äste, als wäre nie etwas anderes dort gewesen. Lenz schulterte den Spieß und ging weiter. Der Wald schloss sich. In einer Richtung, die noch kein Name hatte, wartete das Wildschwein. Man hörte es, bevor man es sah. Tiefes Grunzen, so tief, als käme es aus der Erde selbst, aus dem Boden unter den Stiefeln. Das Krachen von Ästen, schwer, schnell, mit der Gleichgültigkeit von etwas, das nichts kennt, das ihm im Weg steht. Dann das Vibrieren im Boden unter den Stiefeln. Kein Zittern, ein Druck, der sich vor dem Tier herbewegte, als würde das Wildschwein die Erde vor sich hertreiben. Dann war es da, größer als erwartet, die Augen klein und blind vor Wut, die Iris nur ein schmaler Ring um das Schwarz, der Borstenkamm aufgestellt, das Fell nass vom Wald, die Hauer nass. Es stürzte durch die letzten Farnwedel und riss sie mit und kam auf Lenz zu. Und im letzten Moment, bevor es zu spät war für irgendeine andere Entscheidung, stand Lenz da und hielt den Spieß. Der Eber lief in die Klinge. Das Gewicht des Tieres, das sich selbst in das Eisen trieb. Das Reißen von innen, das Nachgeben des Körpers, das kurze Zucken. Lenz hielt. Der Boden unter ihm hielt. Die Klinge hielt. Das Tier stürzte. Stille. Die Art von Stille, die nach einem großen Geräusch kommt und deshalb absoluter ist als gewöhnliche Stille. Der Wald, der zurückkehrt.
Die Vögel, die nach kurzer Pause wieder mit dem anfingen, was sie davor getan hatten. Irgendwo in der Tiefe des Waldes ein Bach, der seinen Weg fortsetzte. Der Eber lag auf der Seite, sehr groß, im Liegen, die Augen halb offen, schon leer. Lenz stand und ließ den Spieß los und betrachtete seine Hände. Ruhig, keine Erschütterung. Der Körper hatte getan, was er tun musste, und nun wartete er. Müde, auf die Art, wie der Körper müde wird, wenn eine aufgespeicherte Aufgabe erledigt ist und er nicht mehr weiß, wohin er das Gespannte schicken soll. Er lud das tote Tier auf die Schulter. Das Gewicht war beträchtlich, mehr als erwartet. Das tote Tier schwerer als das Lebende. Die Art Schwere, die entsteht, wenn ein Körper aufgehört hat, sich selbst zu tragen. Er stand trotzdem, stellte die Füße fest und stand. Und der Wald um ihn war der Wald des Nachmittags, goldener als der Wald des Morgens, das Licht durch die Kiefern schräger. Auf dem Weg nach Hause war er allein mit dem Gewicht auf der Schulter und dem Geräusch der eigenen Schritte. Er dachte nicht an die Prinzessin. Er dachte nicht an das Versprechen des Königs. Was er trug, war die einfache Erschöpfung eines Mannes, der etwas getan hat und nun nach Hause geht. Und er hoffte, dass Gerd es auch gefunden hatte. Nicht, er hoffte, früher da zu sein. Nicht, er hoffte, als Erster vor dem König zu stehen. Er hoffte, dass sein Bruder den Eber gefunden hatte, dass Gerd durch den westlichen Wald gelaufen war, mit diesem breiten, geraden Rücken, und dass ihm das Glück hold gewesen war. Er hoffte es vollständig, ohne Einschränkung, ohne einen Gedanken, der dagegen arbeitete. Das war alles. Das Gasthaus roch nach Bier und Schweiß und dem Harz der Fackeln, Sägemehl auf dem Lehmboden, die Gemütlichkeit von Räumen, die nicht für Gemütlichkeit gebaut wurden, sondern für Männer, die einen Ort brauchen. Gerd saß an einem Tisch am Rand. Er trank langsam. Nicht, weil er kein Trinker war, er war einer, der gelernt hatte, Kontrolle zu halten, wenn die Kontrolle das Einzige war, das ihn zusammenhielt. Der Krug vor ihm war noch halb voll. Draußen wurde der Nachmittag Abend. Er hatte den Eber nicht gefunden. Das saß wie ein Stein in ihm. Er hatte die Spuren verfolgt. Er hatte den westlichen Wald methodisch abgearbeitet, Sektion für Sektion, mit der Disziplin eines Mannes, der weiß, dass Disziplin alles ist, was er hat. Der Wald hatte ihm nichts gegeben. Die Spuren hatten aufgehört und der Boden hatte sie nicht weitergetragen, und irgendwann war er hier gewesen. Gerd trank und wartete. Er wartete nicht auf etwas Bestimmtes, er wartete einfach, weil das Warten besser war als der Weg zurück mit leeren Händen. Dann ging die Tür auf. Tageslicht. Und im Tageslicht Lenz. Den Eber auf der Schulter, das Gesicht müde, aber ruhig. Das Gesicht eines Mannes, dem eine Aufgabe geglückt ist und der es noch nicht ganz begriffen hat. Für einen Atemzug war alles wie immer. Der Jüngere, der Einfachere, der, dem die Dinge immer zufielen, nicht durch Klugheit, nicht durch Stärke, nicht durch das, was Gerd sein ganzes Leben aufgebaut hatte, Schicht auf Schicht, Jahr auf Jahr, unter Kuhnolds Dach und auf Kuhnolds Feldern, bis Kuhnolds Neffe die Stelle brauchte und das alles nichts mehr zählte. Lenz brauchte keine Jahre, Lenz brauchte keinen Kuhnold. Lenz brauchte nur durch den Wald zu gehen, und ein Zwerg stand da und sagte ihm, was er war. Gerd stand auf und rief ihn herein. Das Lächeln, das er zeigte, war das erste echte in langen Monaten. Auch das stimmte tatsächlich. Er war froh, den Bruder zu sehen. Die vertraute Silhouette in der Tür, die spezifische Art, wie Lenz einen Raum betrat, als betrete er ein Gespräch, das schon lief und auf ihn gewartet hatte. Beides war wahr, gleichzeitig, in demselben Körper.
Die Freude und das andere. Das andere, das keinen Namen hatte, aber ruhig war, geduldig. Das Wasser, das unter eine Tür läuft. Sie tranken zusammen. Gerd schenkte nach, ohne gefragt zu werden. Lenz legte den Eber ab und setzte sich und erzählte. Vollständig, offen, mit der Selbstverständlichkeit eines Menschen, dem es nicht in den Sinn kommt, etwas zurückzuhalten, weil Zurückhalten ihm fremd ist wie Lügen. Den Morgenwald, die Kiefern, den Nebel, der in Fetzen in den Ästen hing, den Zwerg, der einfach da war, als hätte er immer dort gestanden, den schwarzen Spieß, der kein Licht fing, die Worte, weil dein Herz gut ist, den Eber, der in die Klinge gelaufen war. Gerd hörte zu. Er schenkte nach und hörte zu, und sein Gesicht zeigte das Lächeln des älteren Bruders, der auf den Jüngeren stolz ist. Das war nicht falsch. Er liebte Lenz, das hatte immer gestimmt, auf seine gebrochene Art, und die Freude war echt. Nur darunter, unter der Zuwendung, unter dem Nachschenken, unter der Geduld des Zuhörens, wuchs etwas. Wie Wasser wächst in einem Raum, der keinen Ausgang hat. Langsam, still. Und dann ist es überall. Der Zwerg erschien dir, sagte Gerd. Ruhig, keine Schärfe. Der Ton eines Bruders, der nachfragt. Nicht uns, nicht jemanden, sondern dir. Ein einziges Wort. Und Lenz, der nickte und weitererzählte, das Gewicht des Spießes in der Hand, die Stille des Waldes nach dem Fallen des Ebers. Er hörte nicht, was in dem einen Laut steckte, wie das dir dastand, wie ein Urteil, das niemand ausgesprochen hatte, außer Gerd selbst, aus Versehen, aus der ehrlichen Erschütterung dessen, der versteht, was er nie bekommen wird. Die Fackeln brannten heller, als draußen die Dämmerung kam. Sie brachen auf. Gerd übernahm den Eber, natürlich, er war stärker, immer gewesen, das war selbstverständlich. Lenz ließ es geschehen. Sie traten in die Nacht. Draußen war es kühl. Der Geruch von nassem Gras und Kiefernharz, das Knacken ihrer Schritte auf dem Kiesweg. Lenz ging voran, leichtfüßig, müde auf die gute Art. Er sagte noch etwas über den König, über morgen, über die Ankündigung. Seine Stimme trug gut in der Nacht. Gerd hörte zu. Er trug den Eber. Irgendwo auf diesem Weg, zwischen dem Gasthaus und dem Wald, wurde das Wasser, das unter die Tür gelaufen war, zu etwas Vollständigem. Gerd ging hinter Lenz. Die Nacht hatte keinen Mond. Nicht bedeckt, kein Mond. Die Sterne zu weit oben, zu fern, um etwas zu helfen. Der Weg war ein Geruch und ein Gefühl unter den Stiefeln. Nasse Erde, Kiefernharz. Das Gras am Wegrand, das in der Nacht anders riecht als am Tag. Süßlicher, schwerer. Als würde die Nacht den Geruch aus allem herausziehen, was ihn aufbewahrt hat. Lenz kannte den Weg. Er ging ihn sicher. Vor ihnen die Brücke. Das Holz der Planken knarrte unter ihren Schritten, in einem Rhythmus, der sich anhörte wie Zählen. 1, 2, 3. Die alten Bohlen, die so viele Schritte getragen hatten, dass das Holz die Frequenz kannte. Das Wasser unter der Brücke klang anders als am Tag, tiefer, geduldiger. Das Geräusch von Wasser, das keine Eile kennt, das wartet, weil es weiß, dass es Zeit hat. Lenz hörte Gerds Schritte hinter sich, gleichmäßig, nah. Dann etwas näher, das Gewicht der Schritte schwerer, schneller. Aber Brüder gehen hintereinander, wenn der Weg schmal ist. Und dieser Weg war schmal auf dieser Brücke.
und die Schritte des Bruders hinter ihm waren die Schritte des Bruders, der aufgeholt hatte. Er drehte sich nicht um. Er hatte keinen Grund, sich umzudrehen. Das Holz knarrte. Dann Stille. Nur der Bach, der weiter floss. Nur das Wasser, das nicht aufgehört hatte. Unter der Brücke war die Erde feucht und schwer, durchtränkt vom Bach, der dort seit langen Jahren lief. Der Geruch von altem Schlamm und nassen Steinen und dem, was die Erde unter fließendem Wasser wird. Etwas sehr Altes, das Zeit vergessen hat. Gerd grub mit den Händen. Die Kälte der Erde in den Handflächen, in den Knöcheln. Die Kälte, die sich durch die Haut in den Körper fraß und blieb. Er grub, und die Arbeit dauerte, und er machte sie, bis sie fertig war. Er zögerte nicht. Er hatte sich längst entschieden. Dann stand er auf und ging zum Bach und ließ die Hände ins Wasser gleiten. Das Wasser war sehr kalt, kälter als die Erde, die Kälte von Wasser, das die ganze Nacht gelaufen ist ohne Ruhepause. Er hielt die Hände drin, bis sie sauber waren. Er ließ die Kälte in den Knöcheln, in den Gelenken, die Kälte, die sich nicht verdrängen ließ, egal wie lange man wartete. Er zog die Hände heraus, trocknete sie an den Ärmeln, nahm den Eber, nahm den Weg zur Stadt. Der Weg lag vor ihm, breit und leer in der mondlosen Nacht, klar genug für einen Mann, dessen Augen gelernt hatten zu sehen, wenn kein Licht da war. Er ging, den nächsten Schritt und den danach und den danach. Das Schlafzimmer im Schloss war zu groß. Das war der erste Gedanke gewesen, in der ersten Nacht nach der Hochzeit, und er blieb. Zu groß. Die Decke zu weit oben. Die Stille eine andere Stille als die Stille eines kleinen Hauses. Man hatte die Decke höher gebaut, um die Wichtigkeit des Raumes anzuzeigen. Die Wichtigkeit des Raumes war nun Gerds zu tragen. Er schlief nicht. Die Prinzessin lag neben ihm und atmete gleichmäßig. Ihr Atem war das ruhigste Geräusch in diesem Zimmer. Die ruhige Auf- und Abbewegung eines Körpers, der schläft, weil er keine andere Arbeit hat in dieser Stunde. Sie schlief, weil ihr Körper keine Schuldenlast trug. Er schlief nicht. In 20 Jahren hat er nie durchgeschlafen. Es zeigte sich in den Ringen unter seinen Augen, in der Stille, mit der er aß, in der Art, wie er aufstand, als wäre er nie richtig gelegen. Das Fenster war immer da. Er stand oft dort, in dieser Nacht, die für 20 Jahre stand. Die Handflächen flach gegen das Glas, die Kälte sofort. Die Kälte von Dingen, die keine Wärme annehmen, kein Hauch zurück. In dem dunklen Glas sein Gesicht, gut zu sehen, weil hinter dem Glas nur die Nacht war. Klarer, als er es wollte, mit den Augen, die nichts verbargen, wenn er dachte, er sei unbeobachtet. Er ließ die Hände am Glas, bis die Kälte tief in die Gelenke gezogen war. Dann trat er zurück. Morgens war er der Mann, den die anderen sahen. Er stand auf, zog sich an. Die spezifische Reihenfolge der Handlungen, die jeden Tag dieselbe war. Aufrecht, ruhig, die Stimme gleichmäßig. Er hatte die Außenseite gut gelernt. Er war immer gut darin gewesen, die Außenseite zu halten, wenn innen etwas anderes lief. Die Jahre hatten ihn darin noch besser gemacht. Er trat in Säle, er gab Antworten. Er war der, den man Gerd nannte, und das genügte. Bis die Nacht kam und das zu große Zimmer und das Fenster. Beim Festmahl stand das Glas vor ihm. Die Finger umschlossen den Stiel. Er hielt es wie jemand, der trinkt. Die Hand in der richtigen Geste, der Körper in der Haltung des Mannes, der Wein genießt. Der Wein erwärmte sich in dem Glas, wurde flach. Er setzte das Glas ab. Manchmal hob er es wieder, brachte es an die Lippen.
setzte es ab, ohne getrunken zu haben. Die Bewegung des Trinkens ohne das Trinken selbst. Es gab Abende, an denen das Glas genauso voll zu seiner Seite stand wie zu Beginn, und niemand am Tisch hatte es bemerkt. Die Prinzessin schlief auf ihrer Betthälfte, genau auf ihr, nie über die Mitte. In 20 Jahren hatte ihr Körper die Grenze gelernt, ohne dass jemand sie gezogen hatte. Und in ihren Augen, manchmal, wenn er in einem Moment an sich war, der nicht mit ihr beschäftigt war, ein kurzes Innehalten, ein Nachdenken, das sie schnell wieder wegnahm. Sie wusste, dass etwas nicht stimmte. Sie hatte es immer gewusst, und sie hatte beschlossen, nicht zu fragen. Bis auf einmal. Einmal in all diesen Jahren. Sie lagen nebeneinander in der Dunkelheit, und er starrte zur Decke, und sie fragte leise: »Wovor hast du Angst?« Die Decke weit oben, die Stille des zu großen Zimmers. »Vor nichts«, sagte er. Die Stille danach war anders als die Stille davor. Sie enthielt, dass sie ihm nicht glaubte. Er wusste es in dem Moment, als er es sagte. Diese Frau, die neben einem Mann schläft, der nicht schläft, seit 20 Jahren. Die seine Augen kennt, wenn er denkt, er wird nicht gesehen. Sie fragte nie wieder. Er lag in der Dunkelheit, die Hände flach auf der Brust, die Finger, die die Decke fassten und losließen, ohne dass er es wollte. Die Erschöpfung war seine Gesellschaft, und der Morgen kam und er stand auf, und das war die Nacht. Und das war auch alle anderen Nächte, und das war 20 Jahre lang so. Otto hatte schlecht geschlafen. Er hatte von Ilse geträumt. Nicht von ihrem Tod, das ließ sich meist fernhalten, der Kopf lernt, was er nicht zeigen will. Von einem gewöhnlichen Morgen. Die Küche, noch dunkel. Der Kessel auf dem Herd. Ilses Hände, die ihn trugen. Die spezifische Bewegung ihrer Hände, die er nach 20 Jahren noch genau kannte, weil Hände sich einprägen, wenn man sie lang genug angeschaut hat. Er war aufgewacht und sie war nicht da. Das war immer das Schlimmste. Der Moment zwischen Schlaf und Wissen, in dem der Körper noch nicht weiß, was er weiß. Dann weiß er es. Dann beginnt der Tag. Otto stand auf, trieb die Herde auf den Weg. Der Morgen roch nach nassem Gras und dem Harzduft des Waldes, der in dieser Gegend nie ganz verschwand. Er war ein wenig sentimentaler als sonst an diesem Morgen. Nicht der beste Zustand für einen Mann, der eine Herde führt. Aber die Herde kannte den Weg besser als er. Sie gingen von selbst. Der Bach lief neben der Brücke, klar und flach über Kiesel. Das spezifische Geräusch von Wasser über flachen Steinen, nicht das Rauschen eines tiefen Baches, sondern das helle, harte Klirren von Wasser, das sich über jeden einzelnen Kiesel eine Bahn sucht. Die Herde überquerte. Otto hinterher, die schweren Stiefel auf dem vertrauten Holz. Im Sand unter der Brücke etwas Weißes. Er blieb stehen, trat an den Rand der Brücke und schaute über das Geländer hinunter, die Augen, die suchten und fanden. Stieg die kleine Böschung hinab, ein Stück Ufer, gerade breit genug für seine Stiefel, das Wasser kühl um die Spitzen. Er bückte sich. Ein Knochen, klein, schneeweiß, unmöglich weiß. Otto kannte Knochen aus der Erde, er hatte sie gehoben für Werkzeug. Er kannte die Farbe von Jahren in feuchter Erde, braun, grau, das Mürbe von Dingen, die Feuchtigkeit lang genug trinken. Dieser Knochen war weiß wie frischer Knochen, weiß wie etwas, das nicht verwittert, weiß wie etwas, das auf diesen Tag gewartet hatte. Ottos Hände, rissig, dunkel, an den Knöcheln verdickt von Jahrzehnten in jedem Wetter, schlossen sich um den Knochen. Der Kontrast.
das Weiße in dem Dunklen. Er betrachtete ihn. Das ist ein gutes Stück Knochen, war sein erster Gedanke. Sauber. Er setzte sich am Bachrand nieder. Das Messer aus dem Gürtel. Das Schnitzen war Handwerk. Er machte es oft, auf dem Weg, wenn die Herde sich von selbst bewegte und die Hände etwas brauchten, wohin sie konnten. Das Messer fuhr in das weiße Material. Der Geruch von frisch geschnitztem Knochen. Trocken, fast süßlich, hornähnlich, der spezifische Geruch von etwas Lebendigem, das nicht mehr lebt, aber noch nicht zu dem geworden ist, was die Erde aus Dingen macht, die sie zurückbekommt. Das Mundstück war fertig. Er hob das Horn, brachte es an die Lippen. Das erste Mal. Ein normaler Ton. Die Luft, die durch das Loch fährt und einen Klang macht, weil Töne entstehen, wenn Luft einen Weg findet. Das zweite Mal sang das Horn. Ach, du liebes Hirtelein, du bläst auf meinem Knöchelein. Mein Bruder hat mich erschlagen, unter der Brücke begraben, um das wilde Schwein für des Königs Töchterlein. Otto setzte das Horn ab. Das Wasser lief weiter. Dasselbe helle Klirren über die Kiesel, dieselbe Linie, die es sich seit Jahren gebahnt hatte. Es hatte keine Eile gekannt. Dieses Wasser war um dieselben Steine gelaufen, als der Mann, dem der Knochen gehörte, noch geatmet hatte. Und als er nicht mehr atmete. Und all die Jahre danach. Still, geduldig, ohne Aufhören. Es hatte die feuchte Erde darunter getragen, das Weiße bewahrt, gewusst. Und dann war ein alter Hirte gekommen, der schlecht geschlafen hatte und sentimentaler als sonst war, und hatte hinuntergeschaut. Hinter ihm irgendwo die Herde, das geduldige Geräusch von Tieren, die auf jemanden warten. Otto weinte. Nicht laut. Die Art, wie alte Männer weinen, denen die Fassung schon lange nichts mehr nützt. Still, mit dem Gesicht in Richtung Bach. Die Augen, die einfach nass werden, weil das, was sie getroffen hat, zu direkt war, um es abzuhalten. Er kannte das Gefühl. Er kannte es von Ilse, von dem ersten Kind, das starb, von den Schafen im harten Winter. Er kannte den Jungen nicht, den Jungen, der dort unten gelegen hatte, all die Jahre, unter dem Holz und der Erde und dem Wasser. Er kannte ihn nicht, aber das Lied hatte ihn getroffen wie alles Traurige, das wirklich trifft. Ohne Ankündigung, ohne Vorbereitung. Direkt. Er saß und trug es. Das Wasser lief. Die Schafe standen auf der anderen Seite der Brücke, geduldig, wie Schafe warten, weil Schafe nicht wissen, dass sie warten. Der Morgen war hell geworden, ohne dass er es gemerkt hatte. Die Sonne über den Kiefern, das Licht auf dem Bach, das gewöhnliche Licht eines gewöhnlichen Tages. Darunter im Sand war das Weiß des Knochens gewesen. Dass dort unten etwas unter der Brücke lag, ein Mensch, ein junger Mann irgendwann, dem jemand etwas Schreckliches angetan hatte. Das hatte ein Lied gewusst, 20 Jahre lang. Das Lied hatte gewartet. Und dann war ein alter Hirte gekommen, der schlecht geschlafen hatte und sentimentaler als sonst war, und hatte hinuntergeschaut. Das war die Art, wie Dinge ans Licht kamen. Durch Zufälle, durch schlechten Schlaf, durch die Hände eines alten Mannes, der Knochen schnitzt. Er wischte sich das Gesicht ab, stand auf, nahm das Horn, ging zum König. Er hatte keine Ahnung, was er trug. Er trug alles. Der Thronsaal am frühen Morgen roch nach kaltem Stein. Das Licht kam schräg durch die hohen Fenster, noch nicht stark genug, um den Boden zu wärmen. Staubkörner im schrägen Licht. Ruhig, ohne Bewegung.
Der Stein des Bodens trug die Kälte der Nacht in sich. Die Kälte von Dingen, die groß genug sind, die Wärme lange herauszuhalten. Ein alter Mann stand in dem Saal und hielt ein kleines Horn in den Händen. Otto. Nicht feierlich, nicht unsicher. Die Haltung eines Mannes, der etwas trägt und es zu jemandem bringt, der etwas damit anfangen kann. Hinter ihm, zwischen den Höflingen, die Stille eines Raumes, in dem alle warten. Der König nickte. Otto blies. Das Lied kam. Dieselben Worte, dieselbe Melodie. Stiller, als man erwartet hätte, nicht laut, nicht anklagend, nur klar. Die Stimme eines Knochens in einem großen, kalten Saal, und die Staubkörner im schrägen Licht bewegten sich nicht. Ach, du liebes Hirtelein, du bläst auf meinem Knöchelein. Mein Bruder hat mich erschlagen, unter der Brücke begraben, das wilde Schwein, für des Königs Töchterlein. Das Lied endete. Die Stille danach war eine andere Stille als die Stille davor. Der König saß reglos, der Blick nach dem letzten Ton des Liedes auf das Horn in Ottos Händen gefallen, nicht auf den Mann, nur auf das kleine weiße Ding, das gesungen hatte. Die Hand auf der Armlehne öffnete sich, langsam, die Finger, die sich ohne Absicht auseinanderfalteten und wieder schlossen. Die Stille des Saales hielt ihn. Gerd hatte ihm den Eber gebracht, und das war die Bedingung gewesen, und der König hatte genickt und die Sache abgeschlossen und nie gefragt, was mit dem jüngeren Bruder war. Nicht aus Bösartigkeit, aus Erschöpfung, aus dem stillen Einverständnis, das entsteht, wenn die bequeme Erklärung gerade groß genug ist, um die Fragen zu begraben. Dann handelte er, schnell, ohne Zögern, das Gewicht in Handlung verwandelt. Gerd war im Saal, er hatte das Lied gehört. Er stand unter den Höflingen und hatte die Worte in der Luft hängen sehen, seine eigene Tat in seiner eigenen Gegenwart ausgesprochen, klarer, als er sie je selbst gedacht hatte. Und sein Gesicht zeigte nicht das, was man erwartet hätte. Keinen Zusammenbruch, keine Panik, kein Versuch zu retten, was nicht mehr zu retten war. Etwas Stilleres, als würde eine Spannung nachlassen, die so lang gehalten hatte, dass er vergessen hatte, sie zu halten. Er atmete aus. Nicht tief, nicht demonstrativ, nur Luft, die geht. Als hätte der Körper endlich die Erlaubnis, das abzusetzen, was er 20 Jahre gestemmt hatte. Als wäre das Warten, dass jemand es weiß, schwerer gewesen als die Tat selbst. Die Männer des Königs ritten zur Brücke. Das Holz wurde aufgehoben, die Erde darunter aufgegraben, die alte, durchnässte Erde unter dem alten Holz. Was darunter war, kam heraus in das Morgenlicht. Das Gerippe eines Mannes. Der König schaute und schwieg. Gerd wurde in einen Sack genäht und ins Wasser geworfen. Das Wasser nahm ihn auf. Dasselbe Wasser, über das er gegangen war in der mondlosen Nacht, mit dem nassen Klang der Bohlen unter seinen Schritten. Dasselbe Wasser, das über seine Knöchel gelaufen war, als er sich wusch. Die Kälte, die noch in den Gelenken geblieben war, als er sich auf den Weg zur Stadt machte. Dasselbe Wasser, das 20 Jahre lang unter der Brücke weitergelaufen war, während er oben darüber lebte und nicht schlief. Das Wasser, das alles hörte und nichts sagte. Bis jemand fragte. Er versank. Kein Schreien, keine große Geste. Der Stoff des Sackes, der sich mit Wasser füllte, und der Körper darin, und das Wasser, das stärker war. Das Wasser, das weiterläuft. Das Wasser lief weiter. Das Gerippe des Bruders wurde auf den Kirchhof gebracht. Ein neuer Stein,
Frische Erde, die noch dunkel war von der Feuchtigkeit des ersten Regens, der darüber gegangen war. Der Geruch von aufgewühlter Erde, sauber, tief. Der Geruch von unten. Der Geruch von Dingen, die lange unberührt waren und nun an die Luft kommen. Ein Geruch, der nach Anfang riecht, auch wenn es ein Ende ist. Ein schönes Grab. Das Wort verdient seinen Platz. Ein schönes Grab. Nicht pompös, nicht groß. Kein Ehrenplatz, den man durch Lebensleistung erkämpft. Nur schön. Ein Stein, der passte. Erde, die hielt. Ein Platz auf dem Kirchhof, der den aufnahm, der hier lag. In der Erde mit ihm Marthas Tuch. Hellblau, ausgeblichen an den Stellen, wo die Finger immer hingelangt hatten, der Rand mit einem einzigen Stichmuster. Es hatte in der linken Jackentasche gelegen, als die Nacht auf der Brücke kam. Es hatte da gelegen, all die Zeit, und nun lag es mit ihm in der frischen Erde, im Dunklen, das kein Licht kannte. Kein Mensch, der an den neuen Stein stand, wusste das. Nur das Tuch wusste es und der Knochen, der so weiß geblieben war, wie das Herz des Mannes, dem er gehört hatte. Der Stein stand auf dem Kirchhof. Die Erde setzte sich. Der Regen fiel und hörte auf und fiel wieder. Das Gras wuchs an den Rändern langsam über die frische Erde. Unter dem Stein ruhte Lenz, und über dem Stein stand die Stille des Morgens und die Stille des Abends. Und das weiße Knöchlein hatte gesagt, was es zu sagen hatte, und schwieg nun. Und die Gebeine des Gemordeten wurden auf dem Kirchhof in ein schönes Grab zur Ruhe gelegt. Wenn dich diese Geschichte berührt hat, dann bist du genau richtig hier. Regelmäßig erwacht ein neues Märchen zum Leben. Neue Stimmen, neue Welten. Abonniere diesen Kanal, damit du keines davon verpasst. Und wenn du jemanden kennst, dem diese Geschichte gefallen hätte, teil sie mit ihm. Manche Geschichten sind zu schön, um sie alleine zu hören,